Hey, servus, grüß euch. So, jetzt probieren mer mal was ganz was anderes. Ja, mir gehen mal jetzt auf en Win. Ob das da einer is irgendwo. Hier war offen. Sag ich doch. Hä? Alter. Der Robot. Mich doch am Arsch. Ah, leck. Der noch mal baut. Ah, der hat Eisen baut. Okay, alles cool. Ah, das war knapp. Haben wir alles da, alles doppelt und dreifach. Haben wir auch noch Holz. Zone passt. 24 Leut noch. Schauen wir mal. Scheiß Sturmgewehr hat er auch nicht gehabt, die Sau. Zone is Tomato Town, Loot Lake. Ich geh jetzt rechts von der Zone. Und dann. Ja, so Tomato Town in Zone reingekommen. Schießt wieder einer. Der muss kommen. So, so schaut's aus. Was haben wir denn da schon? Jetzt gleich wieder Base. Ja, gut, sie fix. Was hab ich denn jetzt gedruckt? Was hab ich verdruckt? Haben wir easy geholt. Ah, wo sind sie jetzt, die Burschen? Sieben Leut haben sie noch. Da kommt der Airdrop. Da hinten ist eine fette Base. Ich kann natürlich auf den Berg raufgehen, ne? Müssen wir da mal abwarten. Was möchte denn er von mir? Oh ja, weh. Das ist eh wurscht, weil der Typ, der kann mir gar nichts anhaben. Schießt er wieder her. Da holt es aus. Wo hat der geschossen, der Pisser? Wie geht's? Is Position. Ah, do laft er. Do waren zwo nebeneinanner, das is aa net schlecht. Do is noch einer. Ja, ich hab en Headshot geben dem Burschen. Is aa noch gelaufen. Wo is denn der hin? Ja, jetzt werd's intens, sieben Leit noch. Aber was macht der da? Na gut, abwarten. Wo droppt? Mal eher Sniper rum, oder was? Bleib locker. Wieder en Headshot. Ja. Ja. Leit. Drei san's noch. Wo is der dritte, die Sau? Ah, do. Ich hab noch jetzt, ne? Macht euch fertig, Burschen. Na ja, schießen schon. Is ausgegangen. Is ausgegangen. Wennst du eimol mit da datst. Jetzt hab ich noch alles. Mir haben se alle weg, Alter. Wart. Alter, Alter, ich bin anders weg. Leit, so schaut's aus. Live-Sieg. Irgendwie hat der Typ sich selber umgebracht. Geil. Liken und schaut's nächstes Mal wieder zu, Leit. Bis dann. Ciao.